So, da, da. Acha. Oh, endlich. Oh. 2, 4, 6, 8, 10. Für was brauchen mer 10 Nasensprays? Was denn? Du hast gsagt, ich soll Nasenspray kaufen. Und wenn sie a heiße Zitrone haben, soll ich 10 mitnehmen. Ja, und? Ja, sie haben heiße Zitrone gehabt. Wie ist das was? So, da schau her. Ja. Na, was bringst mir denn da daher? Einen heißen Tee? Ja, ich hab mir gedacht. Gar nix hast du gedacht, überhaupt nix. Jetzt schwitzt ich sowieso schon wie ein zugedeckter Schweinsbraten und dann soll ich noch einen heißen Tee trinken. Bring mir irgendwas zum Abkühlen. 37,4. Also a richtiges Fieber is des fei net. So, glaubst jetzt du am Fieberthermometer mehr als mir, ha? Also, hammer jetzt schon so weit? Glaubst du am Fieberthermometer jetzt schon mehr als mir, sammer schon so weit? Das hab ich fei gehört, gell? Ja, dann können mer en Hörsturz schon mal ausschließen. Mei, jetzt bringt mir der Eiswürfel daher. Ja, möchtst denn du mich eingfrieren? Was meinst denn du, wie das weh tut beim Schlucken? Jetzt hab ich sowieso schon so viel Halsweh. Haben wir nicht irgendwas Normales, Kaltes? Mei, also der Mann is so viel blöd. Jetzt bringt er ein Bier daher. Ja, sag einmal, meinst, dass es gut is, wenn man sterbenskrank auf der Couch liegt? Also, bring mir halt einmal irgendwas Kaltes, weil das hebt meine Stimmung auch nicht. Ja, deine nicht, aber meine. Unglaublich. Der Mann is unglaublich. Da is man einmal in seinem Leben krank und da lässt dich glatt auf der Couch verrecken. Nicht einmal was Kaltes bringt er mir. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.